meine Zeit steht in deinen Händen. So dürfen wir uns am Beginn des Tages Zeit schenken. Zeit schenken zum Innehalten. Zeit schenken für die Begegnung mit Gott. Wir grüßen euch heute aus der Filialkirche St. Ulrich. Die Sonne strahlt, sie leuchten beim Fenster herein. Ein Licht, das gut tut in den Tag hinein. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Danke dem Herrn, denn er ist gütig, denn seine Huld währt ewig. So soll Israel sagen, denn seine Huld währt ewig. So soll das Haus Aaron sagen, denn seine Huld währt ewig. So sollen alle sagen, die den Herrn fürchten und ehren, denn seine Huld währt ewig. In der Bedrängnis rief ich zum Herrn. Der Herr hat mich erhört und mich freigemacht. Der Herr ist bei mir, ich fürchte mich nicht. Was können Menschen mir antun? Der Herr ist bei mir, er ist mein Helfer. Ich aber schaue auf meine Hasser herab. Besser sich zu bergen beim Herrn, als auf Menschen zu bauen. Besser sich zu bergen beim Herrn, als auf Fürsten zu bauen. Meine Zeit in deinen Händen. Herr, ein neuer Tag liegt vor uns. Geschenk des Lebens, Geschenk deiner Liebe. Er ist nicht selbstverständlich, dieser neue Tag. Pläne und Hoffnungen, Angst und Mutlosigkeit, Termine und Begegnungen. Enttäuschungen und Zuversicht. Was wird dieser Tag für uns sein? Du rufst uns heraus aus dem Dunkel der Nacht. Du öffnest die Zeit, vertraust uns Minuten, Stunden an. Hilf uns, dass wir behutsam und liebevoll, sorgsam und behütend mit dieser Zeit umgehen. Keine Stunde kehrt zurück. Lass uns die Zeit nutzen, aber uns nicht von ihr gefangen nehmen. Lass uns die Zeit verschenken, aber nicht verschleudern. Lass uns die Zeit genießen, uns aber nicht in ihr verlieren. Gib unseren Stunden und Minuten dein Gesicht. Hinterlasse deine Spuren. Kerbe dich ein, begleite uns an diesem Tag. So dürfen wir diesen Tag Gott anvertrauen, dürfen alles in seine Hände legen und miteinander und füreinander das Gebet des Herrn, das Vaterunser beten. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen.
Kraft zum Unterwegssein wünsche ich dir. Gottes Bestärkung in deinem Leben. Mut zur Versöhnung wünsche ich dir. Gottes Wohlwollen in deinem Leben. Grund zur Hoffnung wünsche ich dir. Gottes Licht in deinem Leben. So segne, beschütze und begleite dich durch den heutigen Tag. Er, der Gott des Lebens und der Liebe, der Vater, der Sohn, der Heilige Geist.